Meerleuchten von Carmen Silver Es geht ein Strahlen von sprühendem Licht durch die feierlich rauschenden Wellen, das sich unendlich in Funken bricht, um aus dem Sande zu schnellen. O hört, o hört, wie das Leuchten spricht, die Liebe geht durch die Wellen. Die hundert Millionen Wesen sind entflammt von Liebe die Weiten, er glänzen ein Brennrind dahin, ein silbernes Schreiten. Bis sie vor Liebe gestorben sind, die Liebe geht durch die Weiten. Ein einzig Strahlen und dann der Tod, die Ruder in Edelstein, in Diamanten gleitet das Boot, ich schreib deinen Namen und meinen. In Feuer im Sande, das sprüht und lot, die Liebe geht durch das Schein. Nun einmal lieben und dann vergehen, versinken ins ewig Leere. Von eigenem Feuer verzehrt verwehen, das Liebe, Liebe gebäre. Zu ewig Sterblichen auferstehen, die Liebe geht durch die Meere.